Heute habe ich die vierachsigen Großgüterwagen bzw. Sattelwagen von Märklin hier herausgesucht, habe sie auf die Schiene gestellt. Als Kind oder Jugendlicher hatte ich diese Wagen leider nie, fand sie aber immer sehr interessant. Es sollte aber nie sein. Das habe ich natürlich in den letzten Jahren jetzt nachgeholt. Von der Menge her sind das gar nicht so viele geworden, aber es gibt hier verschiedene Versionen von Märklin aus den 60er bis in die 80er Jahre produziert und die möchte ich euch heute gerne vorstellen. Das Vorbild ist das Modell des OOTZ 50 der Deutschen Bundesbahn. Laut Märklin-Katalog, diese Wagenart wird im internationalen Verkehr zur Beförderung von Kohle, Koks, Erz usw. verwendet. Der Einsatz erfolgt in der Regel in geschlossenen Großraumzügen. Und was ich jetzt noch gefunden habe, das heißt, das Vorbild dieses Wagens, der OOTZ 50, ging 1954 in Serie, wurde von 1954 bis 1964, also ungefähr 10 Jahre gebaut. Und es waren ca. 4200 Stück. Und wenn ich das richtig verstanden habe, ist dieses Modell OOTZ 50 damit wohl der oder einer der meistgebautesten Großgüterwagen der damaligen Zeit. Die Wagen liefen dann wohl bis in die 90er Jahre bzw. Ende der 90er Jahre und die letzten 14 Wagen wurden von der Deutschen Bundesbahn 1998 dann ausgemustert. Von Märklin ist es dann die Nummer 4624 in Braun mit der Beschriftung als Erzwagen und die Länge beträgt im Modell 13,3 cm. Und hier haben wir dann mein Modell der ersten Version dieses Wagens. Die seitlich angebrachte große Beschriftung Erz römisch 3D bedeutet dann wohl die Klassifizierung des Wagens, das heißt Erz für das Ladegut für Erzwagen, die römische 3 bezeichnet wohl die Höhe des Wagens und das D steht wohl für einen Drehgestellwagen. Märklin hat die erste Variante des Wagens 4624 produziert von 1965 bis 1973. Mein Karton ist von 1965, sodass es sich hier wohl um einen der ersten Wagen überhaupt handelt. Dann haben wir hier die zweite Variante des Wagens. Das heißt, wir haben jetzt hier die UIC-Beschriftung aufgebracht. Wir haben das DB-Logo auf schwarzem Grund, das ist der grüne Pfeil. Und rechts an den Ecken, beziehungsweise auch links an den Ecken, haben wir die Bremszeichen, das ist jetzt der orangefarbene Pfeil. Die zweite Variante wurde von Märklin gebaut von 1974 bis 1981. Hier haben wir die dritte Variante, ist in der Ausführung genau wie die zweite Variante, allerdings jetzt ohne die Bremszeichen. Hier kann ich euch jetzt leider nicht sagen, ob die Bremszeichen dann von Märklin einfach nur weggelassen wurden oder ob sie beim Vorbild auch weggeblieben sind aus irgendwelchen Gründen. Wenn es von euch irgendjemand hier mehr Ahnung hat, wäre es schön, wenn ihr mir das in die Kommentare schreibt. Das würde mich nämlich selber interessieren, weil das bei anderen Wagen auch öfters der Fall ist, in verschiedenen Varianten, dass die Bremszeichen irgendwann fehlen. Und ich bin, wie gesagt, noch nicht dahinter gestiegen, ob das beim Vorbild auch der Fall war oder ob Märklin sie hier in der Variante einfach sich gespart hat. Und diese dritte Variante wurde dann gebaut von 1982 bis 1988. Und hier haben wir dann die vierte Variante. Diese entspricht im Grunde genommen genau der dritten Variante, also auch mit den fehlenden Bremszeichen. Ansonsten UIC-Beschriftung ist wohl alles gleich geblieben. Aber Märklin hat hier den Aufbau verändert, das heißt die Farbgebung, und hat den ganzen Wagen jetzt hier in dunkelbraun angelegt und der Rest ist wohl definitiv der gleiche Wagen geblieben. Die vierte Variante wurde dann gebaut von 1988 bis 1992. Dann habe ich hier noch eine weitere Variante des Wagens, und zwar unter der Nummer 4691 hat Märklin das Modell herausgebracht, Juracement Wildeck. Hier handelt es sich um die erste Variante, gebaut von 1982 bis 1988, und Märklin hat dann noch jede Menge andere Varianten davon herausgebracht, mit anderen Privatbahnbeschriftungen bzw. Privatwagenbeschriftungen, von denen ich im Moment allerdings hier keinen habe. Dann wurde dieser Grundaufbau des Wagens OOTZ 50 bzw. das Modell von Märklin 4624 auch genutzt, um einen geschlossenen Wagen daraus zu machen. Laut Märklin-Text bei einer großen Anzahl Großgüterwagen wurden feste Abdeckungen angebracht, damit auch witterungsempfindliche Schüttgüter, zum Beispiel Getreide, befördert werden kann. Der Wagen nennt sich dann KKT 57, Großgüterwagen mit Klappdeckeldach. Diese umgebauten Wagen mit Klappdeckeldach, da handelt es sich aber wohl in der Stückzahl nur um gute 100 Stück, nur um zu verdeutlichen, die Menge von den gesamt gebauten 4200 im Verhältnis zu den Klappdeckelwagen
war es also dann doch eine relativ geringe Menge, die hier umgebaut wurde. Und interessant ist hierbei, dass der ganze Wagenaufbau aus Kunststoff besteht und Märklin bei der Klappdeckel-Variante aber hingegangen ist und diesen Klappdeckelaufsatz komplett aus Metall gefertigt hat, sodass das, wenn man den in die Hand nimmt, einen für mich fast wertigeren Eindruck macht als der reine Kunststoffwagen. Vielleicht hing es auch damit zusammen, dass diese feinen kleinen Scharniere und so weiter hier nicht aus Kunststoff in der damaligen Zeit so einfach zu produzieren waren. Und hier haben wir dann die erste Variante, gebaut von 1965 bis 1981. Und dieser Wagen entspricht dann genau wie der offenen Variante noch von der Beschriftung her, bevor auf die UIC-Beschriftung umgestellt wurde. Und hier haben wir dann die zweite Variante des Wagens. Diese wurde gebaut von 1982 bis 1987. Hier haben wir jetzt immer noch die alte Beschriftungsvariante, also keine UIC-Beschriftung. Aber bei diesem Wagen fehlen jetzt auch wieder die Bremszeichen. Deswegen wäre klasse, wenn mir das irgendjemand erklären könnte, was es mit den Bremszeichen auf sich hat. Denn mein Verdacht war einfach, dass mit der UIC-Beschriftung prinzipiell dann die Bremszeichen wegfallen. Hier haben wir noch die alte Beschriftung und haben trotzdem keine Bremszeichen mehr. Und dann habe ich hier noch was anderes. Und zwar habe ich in einem Text gelesen, dass sich jemand daran gestört hat, dass Märklin auf beiden Seiten des Wagens dieses Handrad installiert hat, das dann wohl zum Öffnen der Seitenklappen dient. Und beim Original, wenn ich das richtig verstanden habe, gab es dann wohl dieses Handrad nur auf einer Seite. Gut, ich denke mir lieber 2 statt gar keins, aber beim Original war wohl nur das eine vorhanden. Konnte ich allerdings jetzt nicht wirklich herausfinden, weil ich nirgends eine Beschreibung vom Original gefunden habe, wie viele Handräder an dem Wagen montiert waren. Auch bei der geschlossenen Klappdeckel-Variante gibt es dann von Märklin nachträglich in den späteren Jahren noch einige Varianten mit irgendwelchen Privatbahnbeschriftungen. Aber das waren jetzt meine Wagen aus den 60er bis Mitte der 80er Jahre, alle in der braunen Version. Und dabei wird es wahrscheinlich auch jetzt erstmal bleiben. So, und das war es dann hier mit meinen 4-achsigen Großgüterwagen von Märklin aus den 60er bis 80er Jahren. Wenn sich irgendjemand mit diesen Bremszeichen auskennt, dann wäre es schön, wenn ihr mir das in die Kommentare schreibt, damit das hier bei mir endlich mal Klarheit gibt. Und dann ist mir beim Schneiden des Videos aufgefallen, dass ich 97 Mal oder so das Wort Variante verwendet habe. Dafür möchte ich mich entschuldigen. Ich kann das auch anders. Ich habe noch gesehen, es gibt eine Abart, eine Abwandlung, eine Ausführung, eine Spielart, eine Variation, eine Version, eine Ausgabe, eine Varietät, eine Fassung, eine Darstellung, Veröffentlichung, Exemplar. Ich werde also das nächste Mal die Variante ersetzen. Versprochen, es wird in dieser Vielzahl nicht mehr vorkommen. Ansonsten danke ich euch fürs Zuschauen. Demnächst gibt es dann wieder mehr. Und bis gleich.